Die Bordeaux Dogge im Rassenporträt. Die Bordeaux Dogge ist einer der ältesten Hunderrassen Frankreichs. Sie wurde als Jagdhund für Großwild wie zum Beispiel Wildschweine eingesetzt. Aber auch als Schutz- und Wachhund war die Bordeaux Dogge sehr beliebt. Das Aussehen des Hundes ist kraftvoll und athletisch. Die Widerrisshöhe beträgt 58 bis 68 cm und ist bei einem Gewicht von 45 bis 60 kg. Das Fell ist kurz, glatt und sollte einfarbig sein, in allen Abstufungen von Mahagoni bis Isabelfarben. Die Bordeaux Dogge hat leider sehr stark und sabbert viel. Sie gilt als gutmütig, kinderlieb, verschmust, aber kann auch etwas stur sein. Außerdem hat die Bordeaux Dogge eine sehr hohe Reitsschwelle und würde ohne Grund niemals aggressiv werden. Wenn die Erziehung konsequent und liebevoll ist, hat man in der Bordeaux Dogge einen treuen und sanften Begleiter gefunden. Typisch für derart große Rassen ist die Anfälligkeit für Hüft- und Ellbogendysplasie. Kurzer Einwurf, falls du bei deinem Hund für Gelenkprobleme vorsorgen möchtest, dann schau doch mal in unsere Bio. Denn da haben wir unsere Gelenksnacks mit Chondroitin und Glucosamin und vielen anderen Gelenknerstoffen verlinkt. Bei der Bordeaux Dogge gibt es außerdem ein erhöhtes Risiko für Magendrehungen, Herzerkrankungen und Allergien. Aufgrund der kurzen Schnauze haben sie leider auch bei Narkose ein höheres Risiko.